Okay, hi. Ich bin Luzi, 25 Jahre, lebe in Berlin, ursprünglich aus Frankfurt am Main. Ich bin DJ und Produzentin und mache mostly eigentlich Elektro- und Bassmusik. Gute Frage. Also ich glaube, das hat sich über die Jahre voll verändert. Am Anfang sehr, sehr simpel. Mittlerweile durch die ganzen verschiedenen Einflüsse von den Genres, die ich so digge, höre, generell so ein Hybrid-Sound aus ganz, ganz verschiedenen Dingen. Elektro, Bass, Jungle, Drum and Bass, aber auch Hip-Hop und R&B. Und das kommt dann irgendwie alles zusammen und ist dann irgendwie so eine komplexe Mischung, die hoffentlich irgendwie nice klingt für die Menschen. Ja, schon, würde ich sagen. Am Anfang habe ich Hausmusik gemacht, was ich mittlerweile jetzt zum Beispiel nicht mehr mache. Mittlerweile ist es halt Elektro, Breaks, bisschen Techno, UK-Bass und in der Richtung. Allein das hat sich auf jeden Fall schon verändert. Aber ich glaube, sie ist auch ein bisschen, das heißt professioneller würde ich gar nicht sagen, aber dadurch, dass ich natürlich viel mehr gelernt habe oder meine Skills so ein bisschen erweitert habe, dadurch natürlich auch komplexer oder für mich persönlich auch besser einfach. Eigentlich habe ich schon immer Musik gemacht und gehört. Ich glaube, das sagen voll viele Musiker und Musikerinnen irgendwie, aber es war irgendwie schon immer da. Ich habe auch ultra schlecht Cello und Saxophon gespielt, als ich jünger war. Und dann irgendwann mit 16 hat mein Bruder mich eigentlich so in die Richtung gebracht mit elektronischer Musik. Weil bis dato hatte ich da also überhaupt keine Verbindung mit. Elektronische Musik war für mich halt so David Guetta und sowas in der Richtung. Ich habe halt nur Funk, Soul, Jazz, so in der Richtung gehört. Mein Bruder hat mir dann einen Track gezeigt, der es so voll verändert hat, von einem Künstler aus Chicago. Dream to Science heißt das Projekt. Und der Track heißt Mystery of Love und der hat mich irgendwie so krank anders berührt. Also da hat sich irgendwie so eine Tür geöffnet und dann war ich so, hä, was? Das ist halt, also das ist Hausmusik schon richtig krass. Und ab dem Zeitpunkt, weil mich das halt so geflasht hat, habe ich angefangen, Platten zu sammeln, zu dingen und einfach von da hat sich das dann alles entwickelt. Jetzt bin ich hier, was auf jeden Fall weird ist, aber ja. Ja, schon, definitiv. Ich glaube, das ist aber so ein generelles Ding im Leben. Also ich werde nicht jeden Menschen mögen, dem ich begegne und genauso wenig werde ich so jedem Menschen gefallen. Aber ich versuche mich eher so auf Gemeinsamkeiten zu konzentrieren. Weil selbst wenn man anfangs eine Person vielleicht nicht so mag oder erstmal in eine Schublade steckt, ist es schon überraschenderweise ganz interessant, was für Gemeinsamkeiten man doch finden kann. Ich glaube, die Menschen, mit denen ich halt einfach nicht so gut connecte oder die ich dann nicht mag in dem Sinne, sind einfach Menschen, die so nach meinem Gefühl nicht so authentisch sind. Aber das ist ja auch ein sehr subjektives Gefühl. Aber mit denen bonde ich dann einfach nicht so. Dementsprechend mag ich sie dann nicht. Aber ja, ich denke, es ist wie im Live generell. Das ist auch schon ein sehr zwiegespaltenes Ding. Also einerseits wünsche ich natürlich, dass es halt gar kein Thema mehr ist. Dass es wirklich nur um die Sache an sich geht, in dem Fall ja Musik. Aber andererseits finde ich es wichtig, darüber zu reden, weil wenn man darüber redet, werden halt diese diskriminierenden Strukturen sichtbar gemacht und man kann sie dann dadurch dekonstruieren, wie eigentlich mit allen anderen Marginalisierungen auch. Und dadurch ist es dann hoffentlich in ferner Zukunft so weit, dass es dann kein Thema mehr ist. Aber bis dahin muss man darüber reden. Das Struggle geht halt weiter. Auch da wünsche ich, dass es nicht so wäre, aber ja, natürlich. Also ich glaube, generell in kreativen Business, sage ich mal, gehört vor allem Instagram natürlich jetzt dazu. Mir fällt es persönlich halt gar nicht so leicht. Ich bin nicht so ein Mensch, der sich gut stagen kann oder dem das so in die Wiege gelegt wurde, sage ich mal. Von dem her wünschte ich, dass es nicht so ein essentieller Teil wäre.
aber gleichzeitig ist es ja auch eigentlich voll das coole Tool, sich mit Menschen zu connecten, weil gerade über Insta habe ich persönlich schon super viele Menschen kennengelernt, die jetzt auch Friends sind, so was ich halt damals irgendwie nicht gedacht hätte, aber ist ja im Prinzip auch nur eine Plattform, in der man sich mit Menschen connecten und bonden kann über Themen, die einen halt interessieren. Und das ist ja eigentlich voll schön. Das ist voll schwierig, weil ich immer noch damit struggle. Aber ich würde sagen, ich lade nur Content oder Sachen hoch, mit denen ich mich wirklich wohlfühle. Meistens sind es dann halt irgendwie Sachen, wenn ich wirklich irgendwie sage, okay, hey, ich muss halt irgendwas ankündigen oder so. Beziehungsweise irgendwie Fotos, die Friends gemacht haben, wo ich mich einfach super wohl gefühlt habe. Oder, keine Ahnung, so ein paar analoge Pics, die irgendjemand so spontan geschossen hat. Sowas finde ich dann nice, weil ich mich dann damit irgendwie wohlfühle. Ansonsten mache ich mir trotzdem vorher schon Gedanken, weil ich manchmal denke, ey, kann man das hochladen? Soll ich das jetzt hochladen? Und dann fahre ich mir manchmal so ein bisschen so einen Film und bin so, okay, lol. Eigentlich mega unnötig, dass man sich so viele Gedanken macht. Deswegen, ich glaube, da ist noch Luft nach oben. Ich glaube, ich kann da noch ein bisschen in Zukunft vielleicht noch einen besseren Umgang damit lernen. Ich glaube, ich würde lügen, wenn ich jetzt sagen würde, dass ich nicht das Gefühl hätte. Manchmal habe ich das schon. Aber ich denke, je mehr ich quasi so, ich sag mal, gesellschaftliche Normen und Konventionen reflektiere und lerne drauf zu scheißen, desto leichter fällt mir das. Ich glaube, ich bin schon auf einem guten Weg. So komplett habe ich es noch nicht geschafft, so auf alles so keinen Wert zu legen. Aber ich glaube, ich bin auf einem ganz guten Weg. Klingt, glaube ich, ein bisschen cheesy, aber wenn man mit mir eine Tasse Tee trinkt und so Deep Talks hat, das finde ich persönlich immer super nice. Vor allem aber auch über Food und Musik. Ich finde, das sind so zwei Themen, beziehungsweise sind so zwei Dinge, die wie so eine universelle Sprache sind, für die jeder Mensch irgendwie versteht. Deswegen über Food und Musik bonde ich mit Leuten richtig krass. Oder wenn jemand einfach mega funny ist. Humor ist mir richtig wichtig. Und wenn Menschen soft sind. Einfach irgendwie empathisch, warm und einfach eine softe Personality haben. Mit den Menschen bonde ich dann am besten.